Der Krieg im Iran begann am 28. Februar. Was bedeutet das für die Energiewende? Hey, Michi hier aus der Urlaubsvertretung. Die Energiekrise wird jeden Tag irgendwie ein bisschen krasser. Und das ganze Kuddelmuddel da unten im Nahen Osten wird immer verrückter. Wer die letzten 6 Wochen im Kloster war oder im Koma lag, der Iran-Konflikt hat die Straße von Hormuz lahmgelegt. Rund 20% des weltweiten Öls- und LNG-Bedarfs kommen da nicht mehr durch. Und am Wochenende ist es nochmal eskaliert. Die Friedensgespräche sind gescheitert und Trump hat eine Seeblockade angekündigt. Das US-Militär setzt diese auch schon durch, allerdings nur gegen iranische Häfen. Iranisches Öl wird abgeschnitten, der Rest kann theoretisch durch. Ob das in der Realität irgendwas entspannt, steht auf einem anderen Blatt. Brent knackt die $100. Gas ist extrem teurer und in Brüssel holt man die Krisenpläne raus. Erinnert das euch an ein Jahr 2022? Und hier muss ich ehrlich sein, in einem Punkt stehen wir schlechter da als damals. Unsere Gasspeicher stehen bei ungefähr 20%. Das ist der niedrigste Stand seit dem Winter vor dem Einmarsch Russlands. Harte Winter und kein katarisches LNG mehr. Was auf der Habenseite steht, Norwegen fördert weiter über Pipeline. Wir haben in der EU mehr LNG-Terminals als damals und die Erneuerbaren liefern echte Rekordzahlen. 53% des deutschen Stroms kamen im ersten Quartal von den Erneuerbaren. Windkraft plus 27%. Während fossile Energie von fernen Krisenherden abhängt, steht unsere Power bei uns zu Hause. Unblockierbar. Der ganze geopolitische Scheiß zeigt uns eins: Fossile Abhängigkeit ist nie sicher. Erneuerbare schon. Jeder Euro, den wir in Wind, PV und Speicher stecken, spart nicht nur CO2, sondern auch geopolitische Kopfschmerzen. Es fühlt sich vielleicht gerade chaotisch an. Aber das ist auch der Moment, in dem die Energiewende ihren echten Turbo bekommt. Patricks Video vor einer Woche ist immer noch aktuell und sehenswert. Und bei der Lage erwartet weitere Updates.